Wir haben ein gemeinsames Hobby, und zwar wir komponieren leidenschaftlich gern Fanfaren und Hymnen. Und wir haben anlässlich der Olympischen Spiele in Nagano eine olympische Hymne komponiert. Wir haben uns damit auf eine öffentliche Ausschreibung beworben, nur leider haben die unsere Hymne nicht wollen. Das hat uns auch ein bissel irritiert. Wir sind aber ziemlich schnell dahinter gekommen, warum das mit unserer Hymne hat gar nichts werden können. Und zwar kommen in unserer olympischen Hymne fast ausschließlich sommerolympische Disziplinen vor. Und das in Nagano, das waren eigentlich mehr, ja, waren mehr Winterspiele. Das hat uns aber vorher keiner gesagt gehabt. Ja, jetzt, wo wir schon mal eine Hymne haben, wär's eigentlich blöd, wenn wir's nimmer spielen täten, und drum spielen wir's heut für euch. Keine Medaillen für Italien! Keine Medaillen für Italien! Keine Medaillen für Italien! Und keinen Preis für die Schweiz! Keine Medaillen für Italien! Kein Pokal nach L.A.! Wir wollen alles selber! Vom Trainingscamp im Senegal bereitet uns die Sehne Qual. Doch Zipfelsack und Leisten, die schmerzen uns am meisten. Ein verirrter Diskus zerschmettert den Meniskus von einem Funktionär. Da trifft ihn noch ein Speer. Macht nix, von denen gibt's mehr. Ja, keine Medaillen für Italien und keine Preis für die Schweiz. Keine Medaillen für Italien, kein Pokal nach L.A.! Wir wollen alles selber. Der Springer aus Simbabwe tut sich an seinem Stab weh. Er war ein Favorit, jetzt springt er nimmer mit. Die Sportler aus dem Osten fahren nicht auf unsere Kosten. Ja, die sollen Medaillen holen, sonst schickt man sie nach Polen. Ja, keine Medaillen für Italien und keine Preis für die Schweiz. Keine Medaillen für Italien, kein Pokal nach L.A.! Wir wollen alles selber. Dem Radler aus dem Tschad, dem zerreißt das Hinterrad. Das finden wir sehr schad, weil er kein zweites hat. Die 8-jährige Dorothee, die turnt ja wirklich wunderschön. Ja, die kommt uns heuer gewiss mit Gold und in 2 Jahren im Stuhl gerollt. Doch keine Medaillen für Italien und keine Preis für die Schweiz. Keine Medaillen für Italien, kein Pokal nach L.A.! Wir wollen alles selber. Ja, keine Medaillen für Italien und keinen Preis für die Schweiz. Keine Medaillen für Italien, kein Pokal nach L.A.! Wir wollen alles selber, ja, wir wollen alles selber, ja, wir wollen alles selber. Und zum Schluss, ich sag's euch gleich, bloß kein Gold für Österreich.